Ich lese mal ein paar Aphorismen, bissige Aphorismen ein, von Karl-Heinz Deschner. Bei schönem blauem herbstlichem Winterhimmel. Politik. Politiker juckt es erst, wenn man sie kratzt. Niemand richtet mehr öffentlichen Schaden an als jene, die schwören, ihn abzuwenden. Politik ist die Kunst, für viele möglichst wenig und für wenige möglichst viel zu tun. Das Wort Freikörperkultur macht mich frösteln. Bei politischer Kultur drehe ich durch. So, auch Nacktheit, natürliche Nacktheit in einen Kulturbegriff zu bringen und dann auch nur solche genehmigen bei genehmigter, benommender Atmosphäre. Demokratie ist die Kunst, dem Volk im Namen des Volkes feierlich das Fell über die Ohren zu ziehen. Schmiergeld heißt, wenn die Wirtschaft dem Politiker Subventionen, wenn der Politiker die Wirtschaft besticht. Kurz, konzentrierte Aktion. Also Schmiergeld heißt, wenn die Wirtschaft dem Politiker Subventionen, wenn der Politiker die Wirtschaft besticht. Kurz, konzentrierte Aktion. So stimmt's in der Rhythmik. Benehmen kommt von nehmen. Wer nahm, wurde vornehm. Nur wer zu wenig nahm, verriet schlechte Kinderstube und endete im Kerker oder am Galgen. Auch verschämte Armut ist die Folge unverschämten Reichtums. Reichtum ist selten mehr als der Rest von Verbrechen. Auch der Besitz besitzt und macht besessen. Je mehr Besitz, desto mehr Besessenheit. Besitz ist also nicht nur das subsumiert sein einer Sache unter meinem Willen, Hegel, sondern ebenso das subsumiert sein meines Willens unter einer Sache. Unter eine Sache. Was man heute Weltanschauung nennt, ist gewöhnlich Geldanschauung. Die Bibel lügt, der Herr schafft nicht jedem sein Recht, der Herr schafft das Recht der Herren. Verdient eine Menschheit, die Trilliarden Tiere tötet, nicht eben das, was sie dem Tier antut? Eine Gesellschaft, die Schlachthäuser und Schlachtfelder verkraftet, ist selber schlachtreif. Noch ein. Ja, ist jetzt rausgefallen. Gut. Das sind bissige Aphorismen von
Karl-Heinz Deschner. Tschüss, schönen Tag. Schönes Denken, klares Denken, deutliches Denken. Deutliches Worteln. Im Namen vom Worte. Jo, schön. Tschüss.